na, die kannten Sie doch besser als ich. Ne? Also derart habe ich oder im Verfassungsprozess. Ich habe mit der Verfassung selbst an für sich nichts zu tun gehabt. Das war nicht mein Aufgabengebiet, entsprach auch nicht meiner Einsatzdirektive. Aber ich konnte ja nicht verhindern, dass Sandinisten zu mir, die mit der Ausarbeitung der Verfassung beauftragt waren, dass die mich fragten, was ich für Meinungen habe oder welche Erfahrungen wir haben und so weiter und so fort. Und ich habe mit den Erfahrungen der Verfassung von 1968 gearbeitet. Das war eine gute Verfassung. Ich habe nicht mehr mit der von 1974 gearbeitet, weil es gab viele Genossen in der Partei, auch unter uns Parteifunktionären, die das mit der Aufnahme der führenden Rolle der Partei in die Verfassung als problematisch empfunden haben, als ein Affront auch gegenüber anderen gesellschaftlichen Kräften. Das muss nicht sein. Wenn eine Partei gut ist, dann hat sie sich das Recht der Führung erobert. Wenn sie nicht gut führt, dann nutzt das Postulat in der Verfassung auch nichts mehr. Nee, also das ist also deshalb habe ich schon nicht. Die wollten auch nicht wissen, was wir in die Verfassung reingeschrieben haben. Die wollten nicht wissen, was drin steht. Die wollten wissen, wie eine Verfassung gegliedert ist, welche Grundfragen hineingehören und wie der Prozess der Verfassungsdiskussion bis zur Annahme organisiert wird. Das hat sie interessiert. Und dabei habe ich ihnen geholfen. Oder habe ich ihnen Ratschläge gegeben oder habe ihnen Erfahrung vermittelt, so wie ich mal sage. Und das konnte ich, das wusste ich ja. Ich wusste ja, wie die Verfassung 68 zustande gekommen ist. Ich war Bezirksratsabgeordneter. Ich war in der BRD im Einsatz, habe ich euch vorhin erzählt. Und so, ich wusste, worum, und ich wusste auch, um welche Fragen es ging. Ne? Und nun ist eine Verfassung kein Programm. Eine Verfassung ist das ist die Zusammenfassung historischer Erfahrungen einer Nation. So, und davon konnte ich doch, also solche Prinzipien konnte ich ihnen doch vermitteln. Auf die konnte ich sie doch aufmerksam machen. Und da haben sie hellhörig genommen. Haben dann auch manches so formuliert, obwohl ich ihnen das nicht gesagt habe. Die haben in der sandinistischen Verfassung sind ihre revolutionären Vorbilder wie Celedon und Sandino sind eben aufgenommen worden in ihre sandinistische, was ich für völlig richtig halte. Und so kann sich so eine Indianerverfassung erlauben. Und also das war so, oder wie die politische Organisation des Staates, da musste ich vorsichtig sein, weil ja, es war das Präsidialprinzip, das hatten wir ja nicht. Ne? Sie bevorzugten die partizipative Demokratie, ja, also nicht nur die parlamentarische. So, das hing damit zusammen, Sie hatten aus der Revolution die sandinistischen Verteidigungskomitees, die sich in der Somoza-Zeit gebildet hatten und die ihre Zellen auch zum Teil gebildet haben, hatten sie übernommen und die arbeiteten ja weiter. Die arbeiteten neben den Strukturen der FSLN, arbeiteten die weiter. Manche haben sich dann auch verbunden, manche sind auch ineinander aufgegangen, aber die haben alle weitergewirkt und so. Und diese originellen Basiserfahrungen, die hatten, gehörten doch in die Verfassung. Nicht? Also auf solche Sachen habe ich sie aufmerksam gemacht. Aber das hatten wir ja bei uns gar nicht. In unserer Verfassung war die Nationale Front verankert. Ich konnte doch Ihnen nicht über die Nationale Front sagen, macht eine Nationale Front mit den anderen bürgerlichen Parteien. Nur die hätten mich rausgeprügelt. Ja, so. Und also musste man auf was anderes setzen. Ja. Dialog zum Beispiel, um Konsens zu erreichen und solche Dinge. Ne? Also Verhältnis zur Kirche und so. Da hatte ich natürlich nun auch, das war mir nicht geläufig, weil das in der politischen Arbeit bei mir keine Rolle gespielt hat. Aber man hatte ja instinktiv, Erfahrung oder konnte sich das vorstellen und so. Da haben wir schon begierig zu. Ich hab einen Sack Zucker habe ich als Prämie erhalten für meine beratenden Hinweise im Verfassungsprozess und so. Ne? Und das war schon interessant. Ne?